Das? Das ist die Geschichte von zwei komplett verschiedenen Menschen und ihrer Freundschaft. Er hat nicht so viel Freizeit in seinem Leben. Er plant sich seinen ganzen Tag im Voraus. Meistens lernt er auf dem Weg zum Platz. Aber seine Leidenschaft ist das Tennis. Ich? Mich kennt er ja schon ein bisschen. Ich habe ein bisschen mehr Freizeit als er. Manchmal gehe ich raus fotografieren und filmen, weil das ist meine Leidenschaft. Auch wenn es nicht immer ganz glatt läuft. Wenn wir beide mal doch Zeit füreinander finden, reden wir über so ziemlich alles. Reden ist wie eine Medizin. Sie heilt, wenn man sie regelmäßig nimmt, aber nicht zu viel davon einnimmt. Greg. All die, die mich lieben, ich will doch gar nichts von denen. Ich liebe nur jemanden und die Person, genau die, will nichts von mir. Mach dir keinen Kopf, die Zeit wird es zeigen. Aber ich warte doch schon mein ganzes Leben. Wie lange lässt sich dann auf das warten? Die grosse Liebe lässt auf sich warten. Ja, es ist mir egal, ob sie gross ist oder sie kann auch klein sein, aber wieso? Jetzt tu doch nicht so. Gemeint ist die Liebe und nicht die Körpergröße. Viel wichtiger sind die inneren Werte. Ja, was ist denn gemeint mit der inneren Wertung? Weil das Gewicht von der Organ ist doch dumm. Nein, gemeint ist der Charakter. Ach, Liebe ist doch einfach zu kompliziert. Liebe ist nicht für mich. Oh. Wein hat auch Charakter. Wieso bleiben wir nicht? Ich bleibe beim Wein. Dann kann ich mir den Charakter aussuchen. Das kommt schon gut, vertrau mir. Manchmal geraten unsere Nachrichten aber ein bisschen in Vergessenheit. Unsere Freundschaft gerät auch ein bisschen in Vergessenheit. Es kann mehrere Wochen gehen, bis wir zurückschreiben, und die Sprachnachricht kann dann doch einmal 15 bis 20 Minuten lang werden. Hi Greg. Not happy to hear that, but I'm not sure what we can do. I'll have a look at it and Aber das ist normal. Hi, first of all, sorry that I haven't responded until now. I was so busy the last couple of days. Zum Teil ist das Problem bis dort schon wieder vorbeigegangen. Aber das ist nicht schlimm, weil es werden immer wieder Probleme kommen, wo wir uns gegenseitig helfen können. So, das wär's auch schon gewesen mit dem ein bisschen anderen Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Das Video ist auch für mich ein bisschen anders gewesen, weil das Mal ist es so gewesen, dass die Geschichte und das Skript generell alles der Christian geschrieben hat. Das heisst, er hat komplett Alles selber gemacht von der Geschichte her und ist einfach am Morgen zu mir gekommen und hat gesagt, das ist Geschichte. Ja, genau, das ist ein bisschen übertrieben. Aber er hat wirklich Geschichte alles selber gemacht und hat das alles aufgeschrieben und das Einzige, was ich eigentlich gemacht habe, ist dann wirklich überlegen, wie man das alles in ein Video kann rein tun. Aber sonst hat wirklich er alles gemacht und darum geht ein riesiger Dank an ihn, dass er sich so viel Aufwand und Zeit genommen hat, einfach nur für das einzige Video. Das ist wirklich sehr, sehr nett von ihm gewesen und auch, dass er einfach sich so reingeschafft hat in das ganze Projekt und dass er eigentlich der Kopf von dem ganzen Projekt war. Und es geht dann noch ein Dank an Ronny, dass er mit dem Christian Tennis gespielt hat. Okay, das klingt so, wie wenn ich seine Mutter wäre und mich darüber freue, dass er mit meinem Kind spielt. Ja, nein, es geht einfach ein Dank an Ronny, dass er mitgeholfen hat beim Video und dass er eben mit dem Christian Tennis gespielt hat. Oh Mann, das klingt immer noch doof. Und ja, ein paar Teile sind ein bisschen übertrieben, wir wissen das. Also es ist zum Beispiel noch nie vorgekommen, dass der Christian brüllend zu mir kommt, während ich ein trauriges Lied auf der Gitarre spiele. Zum Glück. Oder auch generell, dass er brüllend zu mir ankommt, ist bis jetzt noch nie passiert. Aber es stimmt halt schon, dass wir auch zwischendurch so Gespräche haben, wo wir über so Sachen reden. Und vielleicht hat es euch auch ein bisschen verwundert, dass wir Englisch geredet haben bei den Sprachnachrichten und so. Das ist halt wirklich so, also wir schreiben und reden auf Englisch, wenn wir miteinander chatten und so. Keine Ahnung. Hat sich halt einfach so entwickelt. Eigentlich ist es mega dumm, wenn man es so überlegt. Aber genug geredet. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen rauf da. Teilt es auch gerne mit euren Freunden und Familie. Es würde uns wirklich sehr, sehr freuen. Das Video ist wirklich sehr viel Arbeit gewesen, nicht nur für mich, sondern auch für ihn, weil er wirklich einfach so viel übernommen hat eben. Und es sind auch sehr viele Emotionen und einfach Gedanken von uns in das Video reingeflossen, wo halt einfach unser Leben generell ein bisschen erklären, wie es im Moment gerade ist. Und darum würde es uns wirklich sehr freuen, wenn ihr das Video könntet weiterverbreiten und einfach allen zeigen, und ihr denkt, das würde denen gefallen. Und schreibt auch gerne in den Kommentaren, egal ob was euch gefallen hat oder was euch nicht gefallen hat oder ob ihr es nochmal sehen wollt. Einfach irgendetwas, das würde euch wirklich sehr freuen. Okay, ich sage das ein bisschen viel, aber es stimmt wirklich. Aber ja, dann wäre es auch schon gewesen mit dem Video und ich sehe euch hoffentlich, hoffentlich, hoffentlich nächsten Montag. Tschüss! Oh mein Gott, was ist mit meiner Stimme gewesen? Tschüss!